Ja, hallo und herzlich willkommen zum neuen Video hier bei mir auf dem Kanal. Heute mal eine, ja, nicht ganz so schöne Geschichte. Oder sagen wir mal so, eigentlich eine sehr traurige. Ich habe einen Kollegen gehabt, der Lars. Eigentlich ein richtig lieber, netter Kerl. Aus diesem Grunde trinke ich jetzt einen Schluck auf ihn. Nein, das ist zwar Multivitamin, aber da ist auch was anderes drin, nämlich ein Schluck Wodka. Wodka vom Siberia, Weihnachtsgeschenk von meinem Arbeitgeber. Danke, Lothar. Echtholz. Keine Folie. So, erstmal Prost, Lars, auf dich. Ja, also, Lars war ein echt lieber Kollege. Wir haben zwar nicht bei der gleichen Firma gearbeitet, aber für denselben großen Club. Und ja, wenn Lars in die Halle kam, da war immer Rambazamba angesagt. So einer seiner Lieblingssprüche, wenn er reinkam, war dann Paletti. Der kam da irgendwo aus dem nordostdeutschen Raum. Irgendwo an der Ostseeküste war das. Und naja, und irgendwann mal kam er auf mich zu, gab mir das Etui und sagte, ich habe deinen Kanal da gesehen. Ich glaube, ich brauche das hier nicht mehr. Und ich war irgendwie sehr verdutzt. Ich sage, Junge, das ist ein Leatherman. Ich sagte, ja, war so ein Werbegeschenk, brauche ich nicht mehr. Und irgendwie hatte ich damals das Gefühl, dass der wusste, dass er nicht mehr viel Zeit hat. Ja, dann hat er es mir geschenkt. Ich habe es angenommen. Und ungelogen, eine Woche später war der tot. Autounfall. Verunglückt. Das ist auch das ehemalige Herrchen von Mikey. Und ja. Holen wir es mal raus. Erstmal hier Verarbeitung von der Ledertasche ist Standard. Sehr gut, finde ich. Dann haben wir hier Holstengespräch Leatherman Mini Tool. So. Eigentlich ein relativ kleines für 3 Finger. Ja, aber ist immer so für Kleinigkeiten zu machen. Klar, reicht das allemal. Ist top verarbeitet. Also es muss wohl noch aus Zeiten gewesen sein, wo die gute Sachen gebaut haben. Machen wir auch noch einen Schluck hier auf die Glas. Teufelszeug. Naja, also kleines Mini-Tool. Ja. Zange hat hier eine gute Spitze. Dann haben wir hier ein kleines Messerchen. Oh. Könnte schärfer sein, aber okay. Und jetzt zeige ich euch noch was anderes. Achtung. Haben wir noch, auf der Seite haben wir noch eine Schraubenzieher mit einer Pfeile dran. Ganz okay. Und jetzt kommt der Clou. Da haben wir ein Full-Size Multitool. Ist das cool? Ja, die Geschichte von Lars ist eine traurige. Da wir den Mikey, Entschuldigung, in unser Herz geschlossen hatten, haben wir damals, da sich keiner bereit erklärte, den Mike zu nehmen, haben wir gesagt, den nehmen wir. Auch obwohl wir da noch schon Katzen hatten.
Ja, und Mikey ist eine Seele von Hund. Ich habe das Gefühl, der ist bei uns gut angekommen. Fühlt sich wohl. Hat ja jetzt noch einen, wir sagen immer einen Bruder bekommen, den Lukas. Ja, wieso habe ich denn nur ein Licht an? Ist das besser so? Oder besser so? Ich glaube so, oder? Macht ein wärmeres Licht. Ich habe auch das Gefühl, dass der Mike bei uns gut angekommen ist, sich wohlfühlt. Jeden Tag, wenn ich den Mikey sehe, muss ich an Lars denken. Wenn ich dieses Multitool sehe. Auch. Lars ist jetzt, ich glaube, über 2 Jahre von uns gegangen. War ein guter, anständiger Kerl. Tja. Also, das wollte ich euch mal gezeigt haben und euch die Geschichte erzählt haben von Lars Leatherman Minitool. Kleine Geschichte. Tja, also, das war's. Danke fürs Zuschauen. Mir mal Geld. Tschüss, mal Dude, schwenkt der Hut. Tschüss ab und schwenkt die Cup. Ja, und sagt mir mal weiter von meinem neuen Untergrund. Haltet. Ist ja besser. Ich könnte natürlich auch von der anderen Seite drehen. Dann hätten wir da ein bisschen mehr Struktur oder seitlich. Keine Ahnung. Vielleicht so. Geht auch. Okay, das war's. Danke fürs Zuschauen. Macht's gut.